Bigee do lasan baax. Binaq uban aban bi, y mismo den sestrik, ja. Den sestrik in einer dunklen Zinshauswohnung, ja. Muss man geben den ganzen Scheißdreck von diese asozialen Drecksrotzen da unten, von diese jungen asozialen Drecksrotzen. Ich kann nicht gescheit reden, weil ich eben nur so ein Faschings-Dracula-Gebiss hab, ja. Jetzt geh ich mal zu zum Fenster. Das müsst ihr euch mal anhören, ja. Ja, schau. Man sieht's nicht gescheit, ja. Ich hab leider ein Kotzengitter. Schon lang keine Kotzen mehr. Ich hab früher Kotzen gehabt, aber das muss man mal live geben. Mir tun die Urwascheln weh. Mir fliegen die Urwascheln runter. Vor lauter Scheißdreck. Was, wart einmal. Jetzt reiß die Goschen. Jetzt sind sie mehr da, ein bissel. Ja, ja. Was? Ich sag ja, ich bin nur ein Zinshausvampir und kein richtiger Schlossvampir oder, also eben, wie man's von die Filme kennt, von die Bücher kennt oder von die Bilder kennt, so ein richtiger Vampir, der was halt eben so voll romantisch die Damen in einem wunderschönen Barockbett da beißt sie die Gurgel, ja, und das war ein guter Schmäh. Ja, jetzt geb ich mir die Hammerl wieder rein, ja. Jetzt war's laut, wart. Halt einmal die Goschen, du Hund. Ja, das nutzt nix. Ohne Vampirhammerl, ohne Vampirbeißel oder Nee, nein, das ist, das hat keine Chance, das ist ein Wahnsinn, ja. Weil bis um 10 am Abend, ja, können die Leute da in diesem Zinshaus haben wir ein Wirtshaus, ein verschissenes Wirtshaus, ja, mit einem Schanigarten. Da können die Leute ja reden, laut reden, wie sie wollen, ja. Ja. Pardon, dass ich wieder mal, sonst muss ich mich übergeben und dann speibe ich dann mehr oder weniger das Kameraauge an und dann gibt's null Film, dann gibt's nur Hörspiel, ja. Hörspiele sind auch super, aber trotzdem, jetzt geb ich's wieder ein, jetzt hab ich mich erholt. Ja, okay. Ja, es geht, es regnet, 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 regnet. Jetzt haben sie wieder die Goschen gehalten. Habt ihr das vernommen? Habt ihr das vernommen? Ich bin kein richtiger Vampir, ja. War ich ein richtiger Vampir, wenn die da unten am Abend sitzen, ja, und ich bin ein richtiger Vampir, ja, dann geh ich da runter, schleich mich an und beiß ihnen den Schädel an, den Arschloch-Lärmmachern, ja, diesen Krawallmachern, ja. Ich will meine Ruhe haben. Ich bin nicht mehr der Jüngste. Ich muss den ganzen Tag hacheln in einer Fabrik, ja, in einer Scheißfabrik, in einem Großlager, ja, muss ich hin und her zahlen, ja. Hubwagen mit schwere Paletten drauf, sauschwere Kartons schleppen, ja. Ja, dann hinter dir, ja, einen geschissenen, verschissenen, ja, Lagerleiter, der was die antreibt, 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 ja, und auch meine Kollegen antreibt, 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 mit der Dreck runter, ja. Ich bin schon bald 60 Jahre alt, ja. Ja, und das ist die Scheiße, ja. Darum bin ich ja nur so ein Scheiß, eben nur kein richtiger Vampir, sondern ja, naja, ein Faschingsvampir, leider. Ja. Okay, jetzt geh ich raus in die Kuchl beziehungsweise ins Vorzimmer, weil da ist der Kühlschrank, nicht in der Küche, und da hol ich mir heraus aus dem Kühlschrank eine eiskalte Bierflasche. Ja, es ist nämlich, heute ist der, was für einen Tag haben wir heute? Ja, genau. Ja, der 27. Juni 2017, ja. Hab ich ganz vergessen, das ist ganz wichtig, ja. Und es ist tropisch heiß, es ist nicht subtropisch, subtropisch war's vor 10 Jahren wie in Vorderindien, jetzt ist tropisch wie nicht in Hinterindien, sondern wie in Hinterthailand, ja. Es wird immer wärmer bei uns da in Österreich, ja, besonders in Wien, ja, und das ist da alles Scheißhitz bis zum geht nicht mehr. Wenn ich das Geld hätte, dann würd ich sofort auswandern nach Australien. Na, Australien ist auch scheißheiß. Nein, in Norden rauf, nur in Norden rauf. Wurscht, ist Norwegen, Finnland oder Grönland, ja, ist auch nicht schlecht, ja. Sind jetzt viele Leute? Nein, gibt's ja fast keiner. Wurscht, oder noch weiter rauf, dann am Nordpol. Aber das ist ja, Ja, das is aa aasch, schon die Eisbären gingen aa schon Richtung Süden oder beziehungsweise schwimmen Richtung Süden uff ener kleinen Eisscholle. Wurscht. Dankeschön fürs Zuhören.